Ich habe die Lobby nicht auf zu. Grüezi. Ui, ui, Hella! Ui! Ja, Saletti. Also ich esse jetzt gerade noch und nachher. Ja, voll, scheißegal. Nachher Einfach. will ich noch Kannst du tanken, gleichzeitig Zigaretten essen? kaufen. Ja. Ja. Aber wie lange bleibt ihr wach? Ja. Ich sag nicht, Ich nicht glaub's allzu lang, allzu lang. Aber auch nicht allzu kurz. Also, wenn ich dich wäre, würde ich jetzt gleichzeitig essen und spielen. Ja, voll. Kannst ja, also, ist ja Ja, kein Problem. Musst noch aufs WC und so, oder? Ja, das ist nicht. Dude, du kannst aufs WC, gehst 2 Minuten. Nein, ich will scheissen, weg. Ja, dann hast Kannst nachher 10 schiessen. Minuten. Großzügig. Gell, Alter, du bist schon einmal eine Stunde Nicht einmal am Freitag bist du sogar gar nicht da. Gell, wenn Aber ja, aber weißt du nicht, dass ich komme nachher ein Match, ah Jungs, ich komme. Ja, sicher? Nein. Aber so zwei Matches wärst vielleicht drin. Nein, so zwei, vielleicht drei Matches kann ich schon machen, aber Ja, das ist gut. aber dann müsstest du hast ein Match Zeit zum Essen und Kacken gleichzeitig. Und nachher bist du rum. Das ist der Deal. Ist gut. Ich verbrenne fair. Oder so. Ja.